folgt sprachlos der Sonne, die vom herbstlichen Hügel rollt. Ein blauer Augenblick ist nur mehr Seele. Am Waldsaum zeigt sich ein scheues Wild und friedlich ruhen im Grund die alten Glocken und finsteren Weiler. Frömmer kennst du den Sinn der dunklen Jahre. Kühle und Herbst in einsamen Zimmern und in heiliger Bläue läuten leuchtende Schritte fort. Leise klirrt ein offenes Fenster. Zu Tränen rührt der Anblick des verfallenen Friedhofs am Hügel Erinnerung an erzählte Legenden. Doch manchmal erhält sich die Seele, wenn sie frohe Menschen denkt. Dunkel, goldene Frühlingstage. Oft ging ich am Abend zu meinem alten Onkel hinunter, der beinahe den ganzen Tag bei seiner kranken Tochter Maria verbrachte. Dann saßen wir 3 Stunden lang schweigend beisammen. Der laue Abendwind wehte zum Fenster herein und trug allerlei verworrenes Geräusch an unser Ohr, das einem unbestimmte Traumbilder vorgaukelte. Und die Luft war voll von dem starken, berauschenden Duft der Rosen, die am Gartenzaun blühten. Langsam schlich die Nacht ins Zimmer und dann stand ich auf und sagte Gute Nacht und begab mich in meine Stube hinauf, um dort noch eine Stunde am Fenster in die Nacht hinaus zu träumen. Anfangs fühlte ich in der Nähe der kleinen Kranken etwas wie eine angstvolle Beklemmung. Wenn ich sie ansah, stieg in mir ein dunkles Gefühl auf, dass sie werde sterben müssen. Und wenn ich am Abend manchmal durch die staubige Hauptstraße ging, die erfüllt war vom Dufte der blühenden Linden und im Schatten der Bäume flüsternde Paare stehen sah, wenn ich sah, wie beim leise plätschernden Brunnen im Mondschein 2 Menschen eng aneinander geschmiegt langsam dahin wandelten, als wären sie ein Wesen, und mich da ein ahnungsvoller, heißer Schauer überlief, da kam mir die kranke Maria in den Sinn. Dann überfiel mich eine leise Sehnsucht nach irgendetwas Unerklärlichem, und plötzlich sah ich mich mit ihr Arm in Arm die Straße hinab im Schatten der duftenden Linden lustwandeln. Und doch habe ich mit der kranken Maria keine 10 Worte gewechselt. Sie sprach nie. Nur stundenlang an ihrer Seite bin ich gesessen und habe ihr krankes, leidendes Gesicht gepflegt und immer wieder gefühlt, dass sie sterben müsse. Vielleicht waren diese Stunden, da wir 2 beisammen saßen und schweigend ein großes, ruhiges, tiefes Glück genossen, so schön, dass ich mir keine schöneren zu wünschen brauchte. Nunca es tarde, me dice ella, la paloma.
Cuando vuelvo en el cielo pareciendo un alas.